Hallo, guten Tag. Also es gibt Mittel gegen seborrhoische Ekzem und gegen alle diese Hautprobleme wie Schuppen, Neurodermitis, Psoriasis, also alles, ja. Dermatitis, Ekzem, Hautrötungen und wenn plötzlich Haut auf Hände ist rot und geht ab. Ich sehe das in Deutschland sehr viel bei Leuten. Es gibt so, dass Haut bei Händen, ja, also Finger hängen, alles Haut rot ab, geht ab und gerötet. Also es gibt Lösung und ich habe selber das probiert und es gibt Heilung und es gibt also Hoffnung. Die Medizin leider macht gar nichts. Und der Arzt auch macht keine Untersuchungen. Also und heute ist also 5. April, 5. April 2020. Ich habe wieder entschieden, diesem Mittel greifen. Also und dann wir beobachten mit der Zeit, was wird verbessert. Also heute ist 5. Ja, und diesem Moment ich bin sehr übergewichtig. Ich bin also auf Knie operiert, eine Knie operiert, andere Knie ist auch Meniskus hat MRT gezeigt, das Riss, also aber ich will nicht jetzt zweite Knie operieren. Also diese Bereich Examen ist auf Kopf, auf Nase, auf also Brust, auf Rücken, zwischen Schulterblätter und also ich habe früher schon probiert diese Mittel. Also diese Mittel heißt also, du musst entweder fasten oder Rohkostdiät machen. Und ich habe schon früher probiert, 2 Monate, ich war nur Rohkosternährung gemacht und war komplett, fast komplett frei. Also nur ich habe nicht geschafft, mal erst 2 Monate und Körper noch hatte diese Fette, Zucker, alles hat noch ab und zu war, aber ganz ein bisschen. Warum ich habe das gelassen? Weil plötzlich ich habe viel Gewicht verloren und ich habe Streit mit einem Mann und er er hat ganz Böses gemacht und also ich habe auf ihn gegangen, ich will ihn schlagen, aber ich habe viel Gewicht verloren und kein Muskel und er ist Profi-Fußballspieler, also Profi aus Afrika, Fußballspieler, er hat also großes Gewicht, großer Körper und natürlich ich habe verloren in dieser Schlagerei. Und danach ich habe das alles gelassen, weil also ich will Rache, ja, machen. Also ich will mehr essen, mehr Muskeln und so weiter. Und also Leute, es gibt die Lösung, aber man muss das mit Kopf machen, nicht so einfach ohne Vorbereitung, sofort fasten, sofort Rohkost machen ohne Vorbereitung. Du musst das schon lesen, Bücher lernen und so weiter. Leute, sehen Sie, so viele, es gibt die Ärzte in Deutschland, ein Arzt war schon gestorben, Arnold, ja, er hat Klinik geöffnet und dann war noch, jetzt, es gibt andere Ärzte, also YouTuber, es gibt viele Ärzte, die machen selber diese Fasten und die erzählen so Geschichten, dass Schulmedizin lohnt sich nicht, wenn du bist geheilt und wenn du gesund bist, dann für Schulmedizin ist nicht gut, das ist kein Geld und viele Ärzte erzählen, ja, die praktizieren diese Fasten, dass es gibt schon krebsgeheilte Leute. Ja, also heute momentan 5. April, ja, und jetzt Quarantäne, ja, wegen Coronavirus. Es gibt keine Möglichkeit zum Arzt gehen, ja, aber sogar wenn war keine Quarantäne, sehr lange, du musst Termin warten. Also ich habe keine Hoffnung auf Arzt. Ich habe probiert, also wie viel, 5 Jahre, 6 Jahre in Deutschland, ich habe probiert bei Arzt Hilfe holen. Also das ist, er gibt nur die Salbe, 5 Minuten reden und tschüss. Und du musst selber. Und diese Salbe, also auf Brust und zum Beispiel bei Kopf, wenn du waschst mit Shampoo, Katanazol und so weiter, hilft. Aber wenn du
Also hast auf Nase, ja, Nase oder Nasenbereich, diese Wangen neben Nase oder manchmal das sogar ein bisschen drin in Nase, dann keine Salbe dir hilft, ja, alles brennt, weil du musst Kopf waschen. Bei Separation-Examen, manchmal Leute haben ganz fettige Haare, ganz fettige, von wo kommt so viele Fett, ja? Eine Frage. Und du musst also oft waschen, Kopf. Und jeder Shampoo, egal welcher Shampoo, in solchem Zustand für dich wird sehr schmerzhaft. Du bekommst große Schmerzen, wenn du schon rote Nase hast und in diesem Zustand waschst deine Haare. Also diese alle Shampoo gegen Separation-Examen, die sind alle aggressiv, ja, die sind gegen Bakterien, gegen Pilzen und so weiter. Dann und deine Haut schon rot, schon juckt auf Nase und plötzlich du wäschst deine Haare. Also ja, hilft nur Hormonesalben. Aber die Hormonesalben auf Dauer ist nicht gut und muss nur ein paar Mal, besonders bei Nase, ich würde das nicht benutzen. Neben Augen, also das ist deine Nase, ja, das ist dein Gesicht. Also ich habe früher probiert schon Fasten, ja, und Rohkost. Aber wie gesagt, warum ich unterbreche das? Das hilft 100%. Ich weiß, das hilft. Du wirst geheilt von vielen Problemen und deine Konzentration steigt. Du viel lesen, fangst viele lesen. Und, oder zum Beispiel, ich bin Schachspieler, deine Konzentration bei Schach sehr kontinuierlich steigt. Aber warum ich das immer unterbroche? Weil ich sehe andere Leute, ja, ich schaue andere Leute, Entschuldigung, ich schaue andere Leute, ja, wie die ernähren und unsere Familie und so weiter, also, und du verlierst Gewicht und, also, die andere Menschen beeinflussen auf uns. Dann die Schulmedizin und Fernseher, die auch machen gegen Fasten spezielle Videos, dass der ist krank, der ist gestorben von Fasten, der, also Vitaminmangel, der 12 Mangel, also die machen so Propaganda, ja, damit Leute nicht geheilt werden, weil stellen Sie vor, wenn Leute hören auf Fleisch kaufen, Fett kaufen, Zucker kaufen, alles hören auf, ja, kaufen, weil dann wird großes Problem für die Industrie. Das große Geldverlust. Und also es gibt zahlreiche Bücher, zahlreiche YouTube-Videos und zahlreiche also Beweise, das ist ja, viele Leute sind gehalten. Es gibt so viele Bloggen, so viele YouTube-Kanäle, wo Leute treiben diese YouTube-Kanäle, wo schon 10 Jahre lang, die sind Rohkosten ernähren, ja, und die sind andere Leute geworden und viele Probleme sind gelöst. Also ich weiß, gegen seborrheische Dermatitis, gegen Neurodermitis, sowieso Schulmedizin kann nichts. Dann warum nicht probieren? Wenn das einzige Lösung ist, dann warum dann nicht probieren? Also heute ist 5. April, ich fange an, langsam, ich habe ein paar Stück Brot, ich habe noch zu Ende essen, was ich habe zu Ende essen, damit nicht wegschmeißen. Also langsam gehe ich in Rohkost, in Fasten und so weiter. Und mir ist egal, was sagt der Arbeitgeber oder wenn ich bin jetzt bei Ausbildung. Mir ist egal, wer was sagt, ja. Also ich habe Elektrofahrrad. Das einzige muss Elektrofahrrad eine Treppe hoch machen von Keller. Aber ich mache das langsam. Er ist aus Aluminium. Ich mache das langsam. Also, weil ich habe schon Schnauze voll. Auf heutigen Tag, ja, nach der Operation auf Knie, ich fange jeden Tag, ich muss meine Knie massieren, ich muss also Massagerolle machen, also ich kann nicht schon bewegen von diesem Essen. In Deutschland, das ist also viel Essen. Meine Frau bringt viel Essen, ja, dann ich bringe viel Essen und dann niemand isst das und das liegt das ein paar Tage und dann muss schnell essen, weil da geht das kaputt, das Geld. Und dann du isst viel zu viel und ja, alles Mögliche und oben noch Schokolade, Pralinen, ja.
Bäckerei, diese alles Mögliche, ja. Also momentan, ich esse schon, für mich ist eine volle Pfanne mit Kartoffel oder so 2 Liter mit Suppe, das ist für mich ganz normal, das esse ich so viel, weil ich mache noch Sport, also ich jetzt esse sehr viel. Und so 2-3 Mal pro Tag, also eine Packung Käse, eine Packung Wurst, das ist für mich ganz normal für einmal essen. Also, und schauen wir, was passiert weiter. Ich berichte weiter, aber sowieso in Facebook diese Gruppe, ja, und unterschiedliche Gruppen und Ärzte, es gibt keine Lösung. Niemand etwas hat geholfen. Und ich sehe viele Leute, 20 Jahre, 30 Jahre, die sind total krank auf dieses separische Examen und auf andere. Also ich sehe in Deutschland, das sehr, sehr oft passiert, ja, bei Menschen, dieses separische Examen. Und in Deutschland Problem mit Ärzten, Problem, Termin bekommen, Problem. Es gibt Ärzte, du musst ein Jahr warten, Termin. Also manchmal, ich fahre in der Ukraine und ich mache da meine Termine, da sofort, jeden Tag, ein Tag, keine Wartezeit, sofort gehst du zum Arzt. Und die Ärzte untersuchen dich wie Luxpatienten, also ich habe hier lange zum Arzt gegangen, nichts. In der Ukraine sofort eine Ärztin, Hautärztin hat gefunden, dass ich darf nicht Milch, also Milchintoleranz, ja. Warum? Ja, sehen Sie, Natur will nicht, dass du trinkst Milch. Natur will nicht, es gibt Leute, die haben Milchintoleranz, Zuckerprobleme, ja, die haben viele so Intoleranzen. Warum? Natur will, Natur, ja, unsere Mutter Natur will nicht, dass wir essen, dass dieses alles Scheiße, Milch, Zucker und so weiter. Dann ist doch klar, ja, was will Natur und unser Körper muss hören auf Natur, muss hören nicht auf Industrie, ja, und mir war es schwierig immer, wie kann man so zum Beispiel zu meinem Bock oder zu meinem Schwein sagen so, komm, ich esse dich, ja, und mit Messer, ja, komm, ich bringe dich um und ich will dich essen. Wie kann das so machen? Wie kann das, ja, ich habe bis heute noch gegessen Fleisch, aber war immer, weil ich habe keine andere Auswahl, ja, von Gemüse und Obst komplett zu ernähren, 100%, das ist nicht so einfach. Ja, und das ist viel Geld und so weiter und aber das ist sehr gesund und du kriegst gute Laune, du kriegst gute Konzentration, weil alle Leute wollen, wissen Sie, was alle Leute wollen? Die wollen nur viel Fleisch fressen, ficken, also Porno schauen und jeden Tag ficken oder masturbieren oder Drogen oder Alkohol nehmen. Und wenn du solchen Mensch so sagst, hey, ja, probier Kost. Er sagt, du bist verrückt und weil er will Bier trinken, ja, und Bier und Fisch essen und Fleisch essen und danach ficken jeden Tag und die machen so Propaganda, diese alle Zeitungen, alle Fernseher, wer hat so mehr große Brust, wer hat mehr große Penis, wer kann viele Frauen gewonnen, so, die machen, wie Spiel von alles das, ja, aber das ist ungesund, das ist, also macht alles nur Fernseher und Zeitungen, aber richtige Gesundheit, das ist ganz anders, also wir schauen, wie wird weiter. Also heute auf dieser Tag, ich habe so Beschwerde, also gehen mir ist schwierig aufstehen. Ich habe schlafe ich nicht, 2 Tage ich schlafe nicht. Ich trinke Kaffee so 5-6 Löffel Pulver, also 2-mal pro Tag. Also sehr kaffeesüchtig, sehr, also wenig Bewegung, also dann paar Finger auf Händen Schmerzen, Knieschmerzen, also und komplette separische Examen ohne Hoffnung schon, ja. Dann wir sehen, also weil ich habe schon Schnauze voll, 2 Tage meine Haare, ein Tag und muss ich waschen. So viel Fett, dass wenn ich Hand oder Papier auf meinen Kopf, dann dieser Papier sofort nass von Fett. Von wo kommt so viel Fett? Also ich habe schon Schnauze voll. Ja, erste Mal hat nicht geklappt. Damals war 2 Monate bei mir. Ich habe ausgedauert mit Rohkost komplett 2 Monate.
Und war fast gesund von Hebräische Examen. Danach ich habe unterbrochen. Vielleicht Fehler war. Jetzt wir schauen wieder. Und also bitte um Unterstützung, drücken Sie Daumen und ich schreibe bei Kommentaren, wenn jemand Fragen hat, abonnieren den Kanal, Sie schreibe bei Kommentaren, wie ist verbessert mit Hebräische Examen und so weiter und Zustand. Aber wenn Sie gleiche Sache machen, dann bitte lesen Sie Bücher, vorbereiten, nicht so einfach. Also ich übernehme keine Verantwortung, ja, weil ich habe früher schon große Erfahrungen gemacht. Ich habe früher schon also alles Mögliche probiert, deswegen ich ein bisschen schon vorbereitet. Ich kenne schon ein bisschen mit Materie. 3-mal kenne mit Materie aus. Also abonniere den Kanal. Ciao.